Fremd bin ich angezogen, fremd zieh ich wieder aus. Der Mai war mir gewogen mit manchem Blumenstrauß. Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gar von Ehr. Nun ist die Welt so trüber, der weggeholten Schnee. Ich kann zu meiner Reise nicht wählen mit der Zeit, muss selbst den Weg mir weisen in dieser Dunkelheit. Es zieht ein Mondenschatten aus mein Gefährte mit, und auf den weißen Marten such ich des wildes Tritt. Was soll ich länger weilen, das Mann mich trieb hinaus? Lass ihre Hunde heulen vor ihres Herrenhaus. Die Liebe liebt das Wandern, Gott hat so sie gemacht, von einem zu dem andern, Feinliebchen, Gute Nacht. Will dich im Traum nix stören, wer schad um deine Ruhe? Sonst meinen Tritt nicht hören, sagt, sagt die Töre zu. Ich schreibe nur im Gehen ans Tor noch Gute Nacht, Damit du mögest sehn, an dich hab ich gedacht. As a stranger I arrived, as a stranger again I leave. May was kind to me, with many bunches of flowers. The girl spoke of love, her mother even of marriage. Now the world is bleak, the path covered by snow. I cannot choose the time of my own departure. I must find my own way in this darkness. With a shadow cast by the moonlight as my travelling companion, I'll search for animal tracks in the white fields. Why should I linger, waiting until I am driven out? Let stray dogs howl outside their master's house. Love loves to wander, God has made her so. From one to the other, dear love, good night. I will not disturb you in your dreaming. It would be a pity to disturb your rest. You shall not hear my footsteps. Softly, softly shut the door. On my way out I'll write good night on the gate, so that you may see that I have thought of you.